In gut 2 Monaten heißt es im großen Festzelt an der Commerzbank Arena wieder Krüge hoch. Denn in Frankfurt, da ist Oktoberfest. Von Mitte September bis Oktober wird gesungen, geschunkelt und gefeiert. Und was gehört da unbedingt dazu? Na genau, Brezen mit Orbatzer, Würstel und natürlich Bier. Das Bier ist eigentlich die Nummer 1. Das ist ein Bierfest, das müssen wir ganz klar so sehen. Natürlich ist das Essen ganz wichtig. Man braucht Grundlage, um dann auch ein zweites, vielleicht ein drittes Bier noch zu trinken. Das braucht man schon. Wir servieren das in hoher Qualität. Natürlich bayerisch, aber auch hessische Spezialitäten gibt es bei uns auf der Karte. Bei uns können Sie auch einen Apfelwein trinken. Aber das Getränk Nummer 1 ist ganz klar unser Festbier, wo wir sehr stolz drauf sind, was hier extra für unser Frankfurt Oktoberfest gebraut wird. Also ganz, ganz sehr, sehr süffig, ein tolles Getränk. Im schwarzen Stern auf dem Römerberg konnte das eigens für das Oktoberfest gebraute Bier nun auch probiert werden. Die wichtige Aufgabe des Bieranstichs übernahm das frisch gekürte Festpaar Annemarie und Michael. Doch die brennendste Frage ist, wie schmeckt denn nun das Oktoberfestbier? Im Gegensatz zu den hellen Bieren, Binding Römerpilz oder Binding Export, ist das Binding Festbier erstmal dunkler. Das erkennt man sofort visuell. Die dunkle Bernsteinfarbe bekommt das Bier durch ein spezielles dunkles Malz, ein etwas stärker geröstetes Malz. Es verleiht ihm die charakteristische Farbe, aber noch viel wichtiger ist natürlich der Geschmack des Bieres. Und das Bier ist durch dieses Malz und durch eine feine Hefe, die zur Gärung eingesetzt wird, sehr malzaromatisch, vollmundig und dennoch sehr süffig. Lässt sich sehr angenehm trinken. Für alle, die nun Lust auf ein frisch gezapftes Festbier bekommen haben, ab August wird in einigen Bindinger Kneipen das leckere Bier für kurze Zeit ausgeschenkt. Und wer auf den Geschmack gekommen ist, sollte die Frankfurter Wiesen besuchen. Einige Karten sind im Vorverkauf noch zu haben.